Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich bin der Stefan, alias One Eye Blind. Hier hinter mir seht ihr jetzt den U-Boot-Bunker Valentin. Der steht hier in Bremen an der Weser. Der wurde von 1943 bis März 1945 gebaut, ist zu 95% fertiggestellt worden. Dann wurde er bombardiert von den Briten und ist dann so schwer beschädigt worden, dass der Bau gar nicht mehr weiter aufgenommen worden ist. Hier wurden ja durch Tausende von Zwangsarbeitern dieser riesengroße Koloss hier an die Weser gestellt, wovon Tausende dabei ums Leben gekommen sind. Hier sollte das U-Boot vom Typ 11 produziert werden. Dazu ist er allerdings durch die Bombardierung der Briten nie gekommen. Was davon noch übrig ist, das gucken wir uns jetzt mal an. Ich nehme euch mit. Habt viel Spaß, möchte ich nicht sagen. Also ich wünsche euch gute Unterhaltung und ich hoffe, ich kann euch ein bisschen was zu dem Objekt erzählen. Ja, als die Bombardierung der Rüstungsindustrie immer mehr zunahm und man eigentlich nicht mehr störungsfrei U-Boote bauen konnte, hatte der Rüstungsminister Albert Speer im Ende 1942 geplant, hier eine U-Boot-Werft zu bauen, an dem U-Boote des Typs 11 montiert werden sollten, also fertig montiert werden sollten. Das U-Boot 11, von dem ca. 116 offiziell in Dienst gestellt worden sind, war eigentlich somit das erste echte U-Boot, weil es auch getaucht mit Elektromotor relativ lange fahren konnte. Das andere waren eigentlich mehr tauchfähige Torpedoboote und das war eigentlich somit eines der ersten echten U-Boote, was hier produziert werden sollte. Wie gesagt, 1942 wurde mit der Planung hierfür begonnen, für den U-Boot-Bunker. Und im Frühjahr 1943 begann dann der Bau dieses Bunkers bis 1945. Der Bunker ist der größte freistehende Bunker hier in Deutschland. Das größte Bauwerk Bremens mit einer Länge von 419 Metern und der zweitgrößte Bunker in Europa während des Zweiten Weltkriegs. Der größte stand in Brest, das war eine U-Boot-Werft. Und hier wurden etwa 1 Million Tonnen Sand und Kies verbaut, 132.000 Tonnen Zement und 20.000 Tonnen Stahl. Ab Februar 1945 erfolgten dann 3 Luftangriffe auf den Bunker. Der erste am 9. Februar 1945. Dann der folgenschwerste für den Bunker war am 27. März 1945. Da haben 2 Grand Slam Bomben den Bunker getroffen und haben dementsprechend große Löcher in die noch nicht ganz fertige Bunkerdecke gerissen. Und die Löcher, die kann man heute noch sehen, die zeige ich euch gleich noch. Und ja, zu dem Zeitpunkt war der Bunker zu 95% fertiggestellt. Der Bau wurde dann aber gestoppt. Also mit dem Angriff hat eigentlich die Bauphase hier geendet und die Bauarbeiten wurden nicht wieder aufgenommen. Im April 1945 haben dann die US-Amerikaner den Bunker nochmal bombardiert und da wurde selbst mit dem Aufräumen der Baustelle hier wurde aufgehört. Also dann war hier endgültig Schluss. Dann hat sich eigentlich hier nichts mehr getan. Das heißt, wie gesagt, der Bunker war zu 95% fertiggestellt, ist also so nie in Betrieb gegangen. Hier wurden also nie U-Boote gefertigt. So, um euch auch mal die Ausmaße hier zu zeigen. Hier ist nochmal eine volle Außenansicht, also sofern man das überhaupt richtig drauf bekommt aus Bild. Das Ding ist halt mit seinen 419 Metern wirklich, wirklich groß. Ich zeige euch jetzt mal die Sektion 13, also das Tauchbecken. Aus diesem sollten dann die fertig montierten U-Boote in die Weser ausfahren. Aber der Durchstich zur Weser ist nie erfolgt. Also das Baggerschiff, welches den Durchstich in die Weser durchführen sollte, wurde bei dem letzten Angriff durch die Amerikaner zerstört. Also es hat nie eine Verbindung direkt zur Weser gegeben. Aber hier zeige ich euch mal das Tauchbecken, welches dann nach der Produktion geflutet wurde. Hier wurden dann die Tests gemacht für die Dichtigkeit und für die Funktion des U-Bootes. Und ab hier ist es dann
da vorne, wo man das Licht so ein bisschen sehen kann, sollte das U-Boot dann ausfahren. Ja, nochmal ganz kurze Daten zur Produktion. Und zwar sollten hier ab April 1945 die Boote produziert werden. Also es ist wirklich kurz vor Produktionsbeginn wurde die Anlage hier zerstört oder so weit zerstört, dass die Produktion bzw. die Fertigstellung des Bunkers nicht mehr erfolgen konnte. Hier sollten testweise 3 Boote erstmal ab April produziert werden, bis zu einer maximalen Stückzahl im August von 45 von 14 Booten. Also hier hätte alle 56 Stunden hätte hier ein Boot den Bunker verlassen sollen. Also 56 Stunden hätte man gebraucht, um das U-Boot hier fertig zu montieren. So, und das sind hier die Reste der ehemaligen Betonmischanlage Nordwest. Hier hat es also mehrere Betonmischanlagen gegeben. Später wurden hier sogar auf den Mischanlagen beheizbare Schutzhütten errichtet, damit auch bei Minusgraden der Beton gemischt werden konnte. Und ja, das ist hier der Rest einer solchen Mischanlage. So, während ich jetzt einmal um den gesamten Bunker rumlaufe, hier im Hintergrund auch ein Teil von der Betonmischanlage. Mal ein paar Worte zu den Arbeitern, die hier ihren Dienst verrichtet haben, möchte ich mal in Anführungszeichen sagen. Ca. 10.000 bis 12.000 Zwangsarbeiter wurden hier eingesetzt auf der Baustelle. Der Großteil von ihnen waren französische, polnische und sowjetische Zwangsarbeiter. Über die genauen Opferzahlen ist eigentlich nicht so genau bekannt. Man schätzt, zwischen 2.000 und 6.000 Zwangsarbeiter sind hier durch die unmenschlichen Bedingungen auf der Arbeit, also durch die physischen Schäden und durch Unterernährung gestorben. Namentlich bekannt sind nur etwa 1.700, weil bei den polnischen und sowjetischen Kriegsgefangenen, ich sag's mal so, da wurde halt nicht so genau darauf geachtet. Das sollte ja bekannt sein. Und ja, die SS hat natürlich einige der Unterlagen verschwinden lassen. Man wollte die Verbrechen natürlich nicht so hinterlassen, dass es genau aufgedeckt wird. Deswegen gibt es zu den Opferzahlen keine genauen Angaben. Diese dürften aber weitaus höher gelegen haben. So, ich hoffe, der Wind stört nicht allzu doll. Ich stehe jetzt halt direkt an der Weser hinterm Deich. Hier ist es ein bisschen windiger. Und hier seht ihr jetzt mal die Seite der Ausfahrt von dem Bunker. Kann man natürlich nicht rein, ist klar. Ich möchte auch gar nicht wissen, wie tief das Wasser da unten noch ist. Aber das ist halt die Ausfahrtseite. Von da sollten halt die U-Boote nach der Produktion hier in die Weser rausfahren. Das ist wie gesagt, die Sektion 13. Die Sektion 12 lag hier neben, also auch die Sektion 12 konnte geflutet werden, um die U-Boote ausfahren zu lassen. Und die wurden dann halt seitlich verschoben in die Sektion 13. Wurden hier zu Drucktests, wie ich schon gesagt habe, und Funktionstests nochmal geprüft und konnten dann oder sollten dann in die Weser entlassen werden. Ja, nochmal kurz ein paar Eckdaten zum Bunker selber. Also für die hier auf genaue Zahlen stehen. Also ich hatte ja vorhin schon erwähnt, der Bunker ist 419 Meter lang. Hatte eine Innenhöhe von 18 Metern, also innen war er 18 Meter hoch. Die Decke hat in der ersten Ausbaustufe eine Dicke von 4,5 Metern, also 4,5 Meter wurde erreicht. Die zweite Ausbaustufe von 7 Metern, die Decke erreichen sollte, wurde nicht mehr erreicht. Das war, glaube ich, dann die letzte Ausbaustufe. Wenn der Bunker zu 95% fertiggestellt war, kann ich mir vorstellen, dass das eigentlich noch so der Rest gewesen ist, der gemacht werden sollte. Die Außenwände haben eine Dicke von 4,5 Metern, also genauso wie die erste Ausbaustufe der Decke. Und hier kann man auch ganz gut erkennen, diese Ausmaße dieses Dings. Also das kann man ja, wenn man das hier mal so sieht, guckt euch das mal an. Das ist schon ein ganz schöner Koloss, ne? Also hier wurden auch später Bombentests, Sprengtests von den Briten gemacht. Es wurde auch darüber nachgedacht, ob der Bunker an sich gesprengt werden sollte. Jedoch wurde da erheblich Widerstand geleistet aus der Bevölkerung und auch von dem ehemaligen Bauleiter, der jetzt, ich glaube, Hafendirektor gewesen ist hinterher nach dem Krieg, weil man vermutet hat, durch den
wenn der Bunker in sich zusammenfällt. Durch die Erschütterung werden einige oder viele der Häuser hier in Bremen-Farge zerstört und auch das Kraftwerk, was hier in der Nähe steht, wäre wahrscheinlich beschädigt worden. Weil, guckt euch das Ding an. Also wenn das Ding gesprengt wird und in sich zusammenkracht, da ist bestimmt schon ordentlich was los. So, jetzt befinde ich mich hier im Innern des Bunkers Valentin. Das ist der begehbare Bereich, wo ich hier bin. Das hier ist jetzt, ich leuchte euch das mal ein bisschen aus. Das ist der nicht begehbare Bereich, aber der ist halt auch, ja, ich möchte fast sagen, lebensgefährlich, wenn man jetzt hier rummarschiert. Also das ist nicht erlaubt jetzt, dass man jetzt hier sich aufhält. Ist auch relativ wässrig, muss ich sagen. Also es regnet logischerweise durch. Hier oben sehen wir jetzt einen der Treffer von den Grand Slam Bomben. Also wie gesagt, 2 von den großen Grand Slam Bomben sind hier eingeschlagen und haben das noch nicht ganz fertige Dach durchschlagen. Also die Dicke waren hier 4,5 Meter. Die Bombe selber oder beide Bomben selber sind etwa 2,5 Meter in das Dach eingedrungen und haben einen Krater gerissen von einem Durchmesser von 8 Meter. Und hier sieht man auch ganz gut die Armierung und den Beton, die es rausgerissen hat. Und dieses Gebilde hier wird im Volksmund Toter Mann genannt. Ne? Und das ist im Endeffekt hier die Fertigungsstraße, die man jetzt hier sehen kann. Wie gesagt, die U-Boote sollten hier in 13 Sektionen fertiggestellt werden. Und also das kann man sich auch wie am Fließband vorstellen. Also die Sektionen wurden hier vorgefertigt angeliefert und sollten hier entmontiert werden. Im hinteren Bereich ist die Sektion 12 und 13. Und die Sektionen 12 und 13 konnten halt bis auf 14 Meter geflutet werden, um das U-Boot aufschwimmen zu lassen, um auch hier Drucktests und Funktionstests zu machen, was bis zu einer Tiefe unter Kiel von 21 Meter möglich war. Und hier vorne kann man ganz gut sehen noch die Spitze einer Grand Slam Bombe, die hier eingeschlagen hat. So, und hier befinde ich mich jetzt im vorderen Bereich des Bunkers, der von 1960 bis 2010 von der Marine nachgenutzt worden ist als Materialdepot. Der ist auch begehbar jetzt hier. Hier kann man auch ganz gut mal so die Dimension nachvollziehen, wenn man hier mal so durchläuft. Was ich ganz gut gemacht finde, ist, dass hier Aufnahmen von Zeitzeugen mit dem Beamer an die Wand geworfen werden. Also jetzt ist gerade Pause, aber es kommt gleich wieder. Da vorne kann man es ein bisschen erkennen, da kommt schon die erste Aufnahme wieder. Also hier kann man sich getrost ein bisschen aufhalten, den Berichten der Zeitzeugen lauschen. Das finde ich halt ganz gut gemacht. Und man wird halt so ein bisschen erschlagen von dieser Größe, dieser Halle, die ja nur ungefähr die Hälfte darstellt. Ne? Also da hinten ist ja der Bereich, der abgesperrt ist, weil er nicht mehr begehbar ist, jedenfalls nicht für die Öffentlichkeit. So, hinter mir kann man jetzt nochmal die Ostseite des Bunkers sehen. Das ist die schmalere Seite. Kurz noch zur Situation der Kriegsgefangenen hier. Also es hat hier im Bereich oder für den Bunker Valentin hat es 4 Häftlingslager gegeben, um die große Masse an Zwangsarbeitern hier zu managen, in Anführungszeichen, sage ich mal. Und eins davon war das KZ-Außenlager Farge. Das war ein Außenlager vom KZ Neuengamme bei Hamburg und war das drittgrößte Außenlager von Neuengamme. Und dort mussten die Häftlinge zum Beispiel in einem nicht benutzten Öltank der Marine unterkommen, ohne Licht, unter absolut gravierenden hygienischen Bedingungen. Auf dem Öltank wurde dann Sand aufgeschüttet, um es zu tarnen und auch Baracken aufzustellen wie Küchen, Funktionsgebäude etc. Und allein in diesem Lager sind so viele Menschen umgekommen durch die Bedingungen dort. Das kann man sich gar nicht vorstellen, in einem umgenutzten Öltank zu schlafen. Und wie gesagt, die Arbeit ist hier in 10-Stunden-Schichten verrichtet worden. Es gab auch ein Lager, was direkt hier am Bauort des Bunkers gewesen ist. Also wie gesagt, an sich schon die gesamte Umgebung des Bunkers war halt voll mit Baumaschinen, Baugruben, Büros, Baracken auch für die zivilen Arbeiter,
für die Bauleitung etc. Also das Gelände an sich hier war schon riesengroß. Das wurde aber alles abgetragen, gesprengt. Also es gibt sehr, sehr wenig Hinterlassenschaften, außer diesem Bunker noch. Aber wie gesagt, um den zu sprengen, hätte es wahrscheinlich so viel Energie benötigt. Das wäre auch gar nicht, also das ist, man stellt sich vor, man sprengt dieses Riesenobjekt hier weg. Wie gesagt, von 1960 bis 2010 war dieser Bunker für die Bundeswehr, Schrägstrich für die Marine, als Depot vorgesehen. Das Interesse über die Zwangsarbeit hier kam so langsam in den 70er, 80er Jahren wieder auf. Da wurde halt viel gemacht, auch wieder aufgearbeitet. Auch mit Radiosendungen wurde viel wieder aufgearbeitet. Und die Bundeswehr hat dann nach und nach so ein bisschen die Sicherheitsstufe oder die Geheimhaltungsstufe dieses Depots hier ein bisschen gelockert. Und ab 2010 ist dann die Marine hier abgezogen. Und dann wurde halt schon vorher, kurz vor Abzug, wurde schon darüber nachgedacht, ob dieses Gelände dann als Gedenkort wieder eröffnet wird. Und von 2011 bis 2015 wurde es halt umgebaut, kann jetzt besichtigt werden, ist auch kostenfrei. Ist aus Fördermitteln des Bundes und der Stadt Bremen. Ist hier halt ein Gedenkort entstanden. Kann ich jedem nur empfehlen, sich das Gelände mal anzugucken. Auch innen kann man viel lesen über den Gedenkort, viel Zeitzeugenberichte, die man nachlesen kann, viele Fotos etc. Also ich kann es jedem nur empfehlen, der sich für sowas interessiert, hier mal vorbeizuschauen, sich das mal anzugucken. Wie gesagt, der Eintritt ist frei, Öffnungszeiten findet ihr im Internet und kann ich auf jeden Fall jedem nur empfehlen. Ja, ich bin somit am Ende meines Rundgangs angekommen. Ich hoffe, ich konnte euch so ein bisschen Informationen vermitteln. Wenn irgendwas fehlt, ihr noch Ergänzungen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Finde ich super. Ich stehe drauf, echt, wenn ihr Kommentare schreibt und mit euch ein bisschen diskutieren kann. Lob euch natürlich auch gerne, ist klar. Wer tut das nicht? Aber wie gesagt, in den letzten Videos, die ganzen Kommentare, die ich bekommen habe, die haben mich echt überwältigt. Finde ich total super. Genau deswegen mache ich das eigentlich auch. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben da, abonniert meinen Kanal, würde ich mich super drüber freuen und dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis dahin, macht's gut.